So, Honey, wie geht's? Oh nein, du warst bei Asiaten. Ich sehe, da. Honey, ich sehe, die Qualität ist nicht so gut. Welcher bist du? Du bist grün. Ah, Honey, du hast keine Ahnung. Das ist Stage. Kennst du das Stage? Das ist Erbsfarbe. Erbs. Sommer Erbs. Wir reden nicht über dich. Nein. Locker, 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 locker. Almondform oder eckig, was ist die gewünschte Farbe? Willst du Acrylic? Acrylic. Normale Manicure trocknet zu langsam. Es ist tight, oder? Wegen der. Okay. Hast du Freund? Ist er älter oder jünger? Ah, älter. Oh. Er zahlt? Er zahlt? Besser. Willst du noch Pediküre machen? Besser. Doch besser für dich. Er zahlt. Aber er zahlt. Hey. Hey, danke. Honey, bis nächstes Mal. Hä? Du zahlst? Also er zahlt, aber der Kasse dort. Geh nicht zu der Asiaten. Komm hier. Kusnacht da. Viel, viel schöner, viel da, mehr am See. Immer Parkplatz haben wir ja. Du kannst hier mit Parkplatz. Komm mit Auto. Viel, viel mehr Luxus, oder?